mächtige Waffe. Du wirst deinem Clan mit der Wärme des Feuers beschützen. Nur Feuer kann den Clan retten. Immer Hauskätzchen, immer Hauskätzchen. Erst wirst du mich töten müssen, Tigerstern. Nicht einmal der Sternenclan sieht alles, was passieren wird. Und ich werde ein 10. Mal sterben, um den Donnerclan zu verteidigen. Ich kann nicht. Ich bleibe dem Donnerclan treu. Es wird geglaubt, du hättest noch ein Leben. Jetzt habe ich dich gerettet. Ich bin zu nichts Nütze. Ich bin dem Plan doch nur eine Last. Hilf mir, mein Blut brennt. Es tut so weh. Tut mir leid, Weißpelz. Ich hatte nur nicht erwartet, dass ich zusammen mit einem Hauskätzchen trainieren muss. Auf Wiedersehen, Dorfstreu. Ich will nur eins. Deinen Tod. Aber das ist doch dumm. Warum können die Clans nicht zusammenarbeiten und sich die Jagdgründe teilen, statt sich gegenseitig zu bekämpfen? Blaustern, das ist ein Hauskätzchen. Er sollte nicht auf dem Donnerclan-Territorium jagen. Irgendjemand ruft uns. Wer ist es? Der Sternenclan hat schließlich keine Macht über den Wind oder den Regen, nicht wahr? Auf den Sonnenaufgang und den Mond, der kommt und geht, hat er keinen Einfluss. Spinnen haben Netze in dein Gehirn gesponnen, Alter. Ich wollte bleiben, aber er schrie mich an, ich solle gehen. Also bin ich zwischen die Bäume gerannt. Ich hätte weiterlaufen sollen, aber ich konnte doch nicht einfach verschwinden, solange sie noch kämpften.